Herzlich willkommen zur Ausstellung Wie wohnen wir morgen im Rahmen der Zwischenpräsentation der IBA Wien. Die IBA Wien Internationale Bauausstellung setzt sich mit dem Thema Neues soziales Wohnen auseinander. Da geht es um Innovationen, um Neuerungen, um neue Entwicklungen, die das Thema Wohnen vorantreiben sollen und die uns helfen sollen, auch für die Zukunft fit zu sein und den Menschen würdige, zeitgemäße und gut aufeinander abgestimmte Wohnsituationen bieten zu können. Wir sind mit der IBA über die Hälfte der Laufzeit im Grunde schon hinaus. Man kann das hier an der Zeitleiste sehen, 2020, also wir haben noch 2 Jahre bis zur Expo 2022. Was wir hier zeigen jetzt in dieser Ausstellung sind jene Projekte und Prozesse auch, die sich seit Beginn der IBA-Laufzeit im Jahr 2016 entwickelt haben. Wir sind mit sehr vielen Partnerinnen und Partnern dafür in Kontakt. Und die Projekte, die jetzt gezeigt werden, sind einmal grundsätzlich mit dem IBA-Kandidatenstatus ausgezeichnet. Das heißt, sie haben bewiesen, dass sie das Potenzial haben, Neuerungen für das Thema und auch für die Stadt zu zeigen. Und bis 2022 geht es jetzt darum, dass wir diese Projekte begleiten, dass wir im Sinne einer Qualitätssicherung weiter voranschreiten und dann 2022 eben die fertigen Projekte präsentieren können. Wenn wir uns die Projekte genauer anschauen wollen, wir können am Boden sehen, dass es eine Karte von ganz Wien gibt, wo die einzelnen Projekte eingetragen sind, und das schauen wir uns jetzt gleich genauer an. So, das ist die erste Station. Wenn man hereinkommt in die Ausstellung, kann man sich einen Überblick verschaffen über die Projekte. Das hängt zusammen mit dem Luftbild der gesamten Stadt Wien, das sich teilweise auf die Wände erstreckt, und mit dieser kleinen Animation ist es möglich, zum Beispiel sich auszusuchen, ein Projekt MGG 22, da kriegt man dann auch die entsprechenden kurzen Informationen dazu und kann auf der Karte sehen, wo der Lichtpunkt hingeht und wo quasi dieses Projekt sich in der Stadt befindet. Das ist besonders für Schulklassen auch interessant. Wir sehen das, arbeiten sehr intensiv mit Schulklassen zusammen, die dann reinkommen und nicht nur den Zugang zur Ausstellung dabei finden und sehen, wo die Projekte verortet sind, sondern vor allem auch grundsätzliche Themen der Stadtentwicklung anhand dieser Wien-Karte diskutieren können. Das ist ein schöner Einstieg in das Thema und auch etwas, wo wir sehen, dass vor allem die Schülerinnen und Schüler sehr viel mitnehmen. Die Ausstellung ist im Grunde so konzipiert, dass sie nicht nur für das Fachpublikum geeignet ist, sondern auch für normales, interessiertes Publikum, das sich einfach informieren will über die aktuellen Entwicklungen der Stadt. In dem Zusammenhang kommen immer wieder Begriffe vor in der Ausstellung, die hier ein bisschen besser erläutert werden, zum Beispiel zur Einkommenshöchstgrenze. Wie komme ich denn zu gefördertem Wohnbau? Man kann sich diese Zettel entnehmen und mit nach Hause nehmen. Das hat sich sehr bewährt, weil es auch fürs Fachpublikum im Grunde eine interessante Ergänzung ist. Ja, ähnlich wie bei den Begriffen, die immer wieder vorkommen und die es zu erläutern gilt, ist das auch bei den Institutionen. Die Stadt Wien hat ein sehr intensiv geflochtenes und sehr eng vernetztes Angebot an Institutionen, die im Grunde das ganze System des Wiener Wohnens ausmachen. Damit man dann nachschauen kann, wer ist denn das eigentlich, wer kommt immer wieder vor in der Ausstellung, haben wir dieses Rad entwickelt, zum Beispiel der Wohnfonds Wien, der eine ganz wesentliche Rolle spielt bei der Grundstücksbereitstellung für den geförderten Wohnbau, der die Bauträgerwettbewerbe abwickelt. Und so kann man sich im Grunde hier kundig machen, wer sind denn diese Institutionen, die da immer wieder vorkommen und die im Grunde das ganze Netz des Wiener Wohnens ausmachen. Internationale Bauausstellungen gibt es im Grunde seit mehr als 100 Jahren. Das Instrument wurde in Deutschland entwickelt und hat sich sehr bewährt als ein Instrument, wirklich Exzellenz und auch offene Laborräume hervorzubringen für Fragestellungen, wo man nicht genau weiß am Anfang, wie die Antworten aussehen können, in welche Richtung es gehen kann. Die IBAs der Vergangenheit kann man hier in dieser Ausstellung sehen, die im Grunde eine standardisierte ist. Alle IBAs verwenden diese Ausstellung, um einen Überblick zu geben. Auf der anderen Seite sehen wir die aktuellen IBAs, die gerade im Lauf sind, zum Beispiel die IBA Basel, die 2021 ihre Expo schon haben wird, oder die IBA Heidelberg, Thüringen, das ein ganzes Bundesland sich zum Thema gemacht hat. Also man sieht, dass sich die Themensetzungen
der IBAs im Gegensatz zu den ersten großen wie Berlin, Interbau Berlin 1957 oder auch in den 80er Jahren in Berlin, dass sich die Themenstellungen ganz stark auch verändern, weil sich die gesellschaftlichen Rahmenbedingungen sehr stark verändern und das Instrument der IBA sich damit weiterentwickelt. Die IBA Wien hat bereits 2017 begonnen, gemeinsam mit Schulen Unterrichtsmaterialien zu entwickeln, die jetzt auch allen Lehrerinnen und Lehrern in Wien zur Verfügung stehen. Dabei geht es einerseits um die geschichtliche Entwicklung. Die Idee ist, Kindern und Jugendlichen klarzumachen, eine gute Wohnung fällt nicht vom Himmel. Da gibt es jede Menge Akteure und Akteurinnen, die zusammenwirken, viele Rahmenbedingungen. Und sie lernen dabei auch, sich auszurechnen, wie groß die Wohnfläche ist, wie eine Miete zusammenkommt, wie man die Prozente der Umsatzsteuer zum Beispiel dazu berechnet, all diese Dinge. Also es geht in verschiedene Fachbereiche hinein. Wir haben mit einigen Schulen das auch im Test vorher durchgeführt. Sowohl die Schüler und Schülerinnen haben uns Rückmeldung gegeben, als auch die Lehrkräfte. Dann wurde die Materialien noch einmal überarbeitet und stehen jetzt allen Lehrern und Lehrerinnen in ganz Wien zur Verfügung, werden auch angewendet. Das führt auch dazu, dass wir jetzt mit dem Verein Wanderklasse gemeinsam Führungen mit Schülern und Schülerinnen in der Ausstellung haben. Die haben hier wirklich 2 Stunden Unterricht und arbeiten sehr intensiv und konzentriert zum Thema Wohnen und Wohnen der Zukunft. Ein anderes Beispiel ist das Technikum Camillo Sitti, eine höhere technische Lehranstalt, die ebenfalls sich Themen der IBA Wien herausnehmen, dann konkret mit bestimmten Projekten arbeiten und das eben zum Gegenstand ihrer Betrachtungen während des Unterrichts machen. Das Herzstück der Ausstellung Wie wohnen wir morgen sind natürlich die IBA-Kandidatenprojekte, 9 Quartiere, 15 Einzelprojekte, in Summe mehr als 100 Projekte, die hier gezeigt werden. Aber was uns auch wichtig ist und was wir hier exemplarisch zeigen, sind die Begleitprozesse, die die IBA im Grunde in Gang gesetzt hat oder auch mit anderen Partnern gemeinsam betreut. Hier, ich brauche Platz, ein Bus, ein Gelenksbus der Wiener Linien, der nicht mehr in Betrieb ist, wurde umgebaut, für Kinder und Jugendliche tauglich gemacht, mit kleiner Küche und mit kleinen Sitzgelegenheiten drinnen. Dieser Bus fährt jetzt von einem IBA-Gebiet zum anderen in die neuen Quartiere und ist dort für jeweils 6 bis 8 Wochen vor Ort, bietet ein vielfältiges Programm für Kinder und Jugendliche an und initiiert so im Grunde diese neuen Standorte, bringt Leben in die neuen Standorte und macht sie für Kinder und Jugendliche begreifbar als Orte, die auch in der Zukunft spannend sein werden.